Eines Tages wachte Miffy auf und lief zum Fenster. Die Sonne schien. Alles war weiß. Frischer Schnee bedeckte den Boden und die roten Dächer. Zieh dich warm an, sagte die Mutter, dann kannst du draußen spielen. Miffy setzte ihre rote Mütze auf. Sie wickelte sich den warmen Schal um, zog die Handschuhe und ihre warmen roten Stiefel an. Dann lief sie in den Schnee. Wusch! Miffy glitt den Hügel herunter auf ihrem gelben Schlitten. Und wusch! Purzelte sie in den Schnee. Aber das machte ihr nichts aus. Miffy hatte auch neue Schlittschuhe. Als der Fluss ganz zugefroren war, probierte sie sie aus. Zickzack, zickzack, fuhr sie über das Eis. Als nächstes baute sie einen Schneemann mit einem lachenden Gesicht. Seine Nase war eine Möhre und er trug einen Zylinder. Plötzlich hörte Miffy ein leises Tschiep, Tschiep. Halb versunken im Schnee war ein Vogel mit gefrorenen Federn. Miffy weinte, als sie sah, wie kalt und traurig er war. Armer kleiner Vogel, sagte sie. Ich werde ein Haus für dich bauen. Sie holte sich etwas Holz, einen Hammer und ein paar Nägel. Bald hatte sie ein kleines Holzhaus gebaut. Der Vogel flog in sein neues Haus. Er war so glücklich, dass er ein Lied nach dem anderen sang. Zeit ins Bett zu gehen, rief Frau Kaninchen. Miffy lief ins Haus. Sie war wirklich müde. Sie sah durch das Fenster in den verschneiten Garten. Gute Nacht, kleiner Vogel, rief sie. Morgen spiele ich mit dir.